vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang. Anmerkungen zum Lied Nummer 508 im Yoga Vidya Kirtan Heft. Vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang ist ein beliebtes Lied. Es ist auch ein Kirchenlied. Es ist ein Lied, das auch als ökumenisches Lied gesungen werden kann. Es ist ein Lied, das sich bezieht auf den Psalm 113, der dritte Vers, wo eben gesagt wird, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang sei gelobet der Name des Herrn. Und so ist es auch in der Lutherbibel geschrieben, das heißt die Übersetzung der Lutherbibel, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang sei gelobet der Name des Herrn. Es gibt dazu verschiedene Melodien, besonders bekannt ist die Melodie von Ernst Ruppel, der in seinem Werk Kleine Fische, das in den 1930er Jahren so beschrieben hat. Also ein wunderschönes Lied vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang. Man kann das auch singen auf Französisch und in anderen Sprachen und man kann es singen als Kanon und kann sich so bewusst machen vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang und natürlich auch vom Sonnenuntergang bis zum Aufgang kann man Gott preisen. Man kann sich Gottes Gegenwart bewusst machen und dazu ruft dieses Lied auf. Ja, wenn du aufwachst, dann sei dir bewusst, ja, es gibt Gott. Und wenn du einschläfst, sei dir bewusst, ja, da ist Gottes Gegenwart. Und was auch immer du tust, sei dir immer bewusst, da ist Gottes Gegenwart. Und da gibt es das die gleiche, ja, mystische Aussage, wie auch im Yoga. Wenn es dir nicht gelingt, Gott ständig zu spüren, dann wiederhole wenigstens den Namen Gottes. Wiederhole ein Mantra oder sprich einfach Gott. Also sei dir den ganzen Tag Gottes bewusst und wenn dir das schwerfällt, dann wiederhole wenigstens den Namen Gottes. Indem du den Namen Gottes singst und wiederholst, und es kann ein Sanskrit-Name sein wie Rama oder Shiva, es kann aber auch ein hebräischer Name sein oder auch ein lateinischer oder ein deutscher Name, bete Gott, wiederhole Bibelverse oder sprich einfach zu Gott und über Gott. Das hilft dir, dir Gottes Gegenwart immer wieder bewusst zu machen. Und zwar von morgens bis abends. Und was auch immer geschieht, spüre immer die göttliche Gegenwart. Vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang, spüre göttliche Gegenwart, wiederhole den göttlichen Namen, lobe den Namen des Herrn.